Hoffnung oder Zuversicht. Zwei sehr ähnliche Wörter, die einem aber zwei sehr unterschiedliche Wege aufzeigen. In diesem Zimmer, bleich wie der Vollmond, mitten in dieser ganzen Blässe, in dieser Kulisse des Lebens nach dem Tod. Alles ist weiß. Alles beginnt mit weiß. Alle Farben sind im Weiß. Die Welt ist weiß. Und ich habe vor, sie auseinanderzunehmen. Ein Kinderzimmer. Eine Tür. Ein Fenster von einem Vorhang verdeckt. Ein ordentlich gemachtes Bett. Ein kleiner Nachttisch. Als Lichtquelle eine Kerze. Die Ewigkeit noch kaum angebrochen. Ihr Schein versucht in der Dunkelheit zu bestehen. Ein paar Schatten auf die Mauer unserer intakten Erinnerungen geworfen. Unter dem Bett öffnet sich unseren Träumen ein ganzes Universum. Mal ist es ein Wolf, mal ein Lamm, ein Hirsch, eine Viper oder eine Boa. Man sucht es sich aus. Oder nicht. Je nach Art des Traumes. Immer die gleichen Bilder, die man schließlich zähmt. Und dann plötzlich, immer noch im Traum, taucht diese Offenbarung auf. Das Bild zweier Brüder. Der eine warnt, nicht zuzugreifen. Der andere antwortet ihm, er habe es schon längst genommen. Und die Vorstellung von einer Frau, die sich zwischen den beiden regelt. Der eine sagt, er heiße Prometheus. Der andere gibt vor, Epimetheus zu sein. Zwei Brüder, die wie zwei Schatten in der Nacht umherirren. Am Rande einer zerstückelten Stadt. Einer roten Stadt. Der Stadt, in der sie einst wohnten. Die Stadt, die an die Grenzen des Abendlandes führt. Prometheus und Epimetheus. Zwei Namen, die wie ein Abgrund klingen. Für sie vergeht die Zeit, drängt die Zeit. Sie kennen kein Warten, sie gehen, ohne sich mit Worten zu belasten, ohne sich in Sätze zu verstricken. Sie kommen aus dem Pavillon der Beziehungslosen. Bald werden sie dorthin zurückkehren. Für immer. In dieser Büchse sind die Dinge so. Die Welt ist so. Mit der Einfachheit als Ziel. Zeit für die Pillen. Die Weiße ist für das, was man weiß. Die Gelbe ist für das, was man wissen könnte.
Die rote ist für das, was man nie wissen wird. Die blaue ist für das Unbekannte in der Zukunft. Die dunkelblaue ist für das, was man weiß, ohne es zu wissen. Die orangene ist Vitamin C, um besser zu wissen. Die schwarze ist für das, was man zu wissen glaubt, aber eigentlich nicht weiß. Die grüne gibt einem die Illusion, alles zu wissen. Und die lilane ist süß und macht die anderen schmackhafter. Schwarze Materie unserer Träume. Alles steht geschrieben in den Sternbildern. So auch lacht der Raum über die Zeit. Es gibt kein Davor. Es gibt kein Danach. Nur der Augenblick überlebt. Hier oder da, warm oder kalt, tot oder lebendig, das Wenige oder die Fülle, die Lust oder der Ekel. Die Leere, die nicht leer ist. Das alles, das nicht alles ist. Wir sind einfach am Beginn der Bewunderung. Was man muss im Hinblick auf das, was wir vorhaben. Was man muss angesichts dessen, was wir vorhaben werden, wenn wir endlich die Tiefe des sternenbehangenen Himmels verstehen werden. Was man muss. Gemessen an der Schöpfung.